Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Let's Play in Bayerisch. Und gut was. Bei munteren Gegege. So, pass auf. Wo steht noch? Hat en Plan? Meistens haben wir keinen Plan. Was ist da los? Da lauern die Schweine. Da drum fetzen die Livvis rum. Gell, Saububen, hoba da. Da hat sich der angesammelt. Na, sag mal, was ist denn da los? Auf jeden Fall haben wir das letzte Mal die Polizeistation gebaut. Gefällt dir die noch? Passt, oder? Hinten haben wir's ausgebaut. Ja gut, da fehlt vielleicht noch der Schalter. Das Büro des Sheriffs. Da ist der Ofen, gell? Damit es nicht friert, wenn's einmal kalt wird. Und drunten, ich glaub, da muss ich das Büro noch ausbauen. Das Büro der Gefängniswärter. Und da herum das Putzkammerl. Ja gut, ich sag, das machen wir gleich. Dann haben wir's hinter uns. Bei den Zellen waren wir fertig, gell? Da passt alles. Natürlich die VIP-Zelle. Und die Treppe ins Nirgendwo. Pass auf, wir brauchen da eine Tisch, tät ich sagen. Einen Table. Nimm den da. Den billigsten. Ja, so, mein Kumpel, der hat dabei werden. So, wollen wir uns am Tanzen noch. Und da seitlich. Bestens langsam. Die Slices, oh Gott, muss ich craften. Ja, du gib mir, pass mir auf. Eine Bastelbank. Und die schmeißt ma gleich da um. Klangen drei, dann schmeißt die andere weg. Ich mein, wir haben sie, oder? Wir haben die Ressourcen wegschmeißen. So, wenn ich bitten darf, einen Slice. Hat der da her. Muss passen. Wobei, ich weiß ja nicht. Oder müsst du vielleicht, warte mal. Den aus Holz haben. Und Mann, passt das? Was sagt der dazu? Ja gut, der hebt sich ein bisschen ab, gell? Aber kannst du den? Weiß ich nicht noch. Pass auf, es ist ja dunkel. Jetzt fällt er bestimmt auf. Ja, gut, bumm. Ich glaab, des haut nit hie. Lossen mer so. Ich glaab, des kann ich verkraften. Pass auf. Tisch brauch ich aa koan. Der Hunter's License schmeiß ich aa weg. Aber was mir brauchen, is a Stuhl. Bei den Gefängniswärter brauchst du noch. Braucht er Bücherregale? Ich glaab, solche brauch ich eh, oder? Für meine Bibliothek. Wie schaut's aus, brauchen die en Ofa? Aber der macht mer gleich viere. Viere brauch ich gar nit. Bei einen Switch kann ich mer nit mache. Mir fehlt die Magnetite. Der Weapon Rack, den gibt mer. Bei der Leder hab ich koans. Bei der Waffenständer, dann mal do hier. Aber hast du, oder mal? Zum Befüllen. Gleich die billigste. Ja, der Burm, dann is sie voll. Ja, mit dem Holzschwert werden dann die Gefangenen verdroschen, wenn sie es herführen. Pass auf, Regal. Den schmeiß ich do oben drüber. Was hat denn sonst noch gehabt? Pass auf, do die Patientenakten. Pass auf, man bräuchte noch. Ein Terminal. Hat er einen Laptop? Höchstwahrscheinlich nit. Einen Gamer-Joystick, ja, den braucht er im Gefängnis. Lässt er doch noch tippen, ohne Bildschirm. Und die Schrankerl, du brauchst das auch noch. Oder is es too much? Ich glaab, 10, oder? Pass auf. Aber mein Blumentopf, der passt nur hier. Da ins Eck. Ot ple mehr noch. Pass auf, an den Blumen scheitert schon wieder. Hat do Flower Power? Fake Flower? Vibrant Flower Dark. Do en Unterschied. Oh Gott. Kein Glotz, Mann. Die wollt ich hom. Oh, Bruder, passt dir das? Muss passen, oder? So, pass auf, mein Putzkammerl. Das knall ich dazu. Mit Regalen. Regale, Regale. So, passt das? Wart emal, die Fassel. Die möcht ich aa noch hom. Do, die drunter, na passt das, oder? Bum, bum, schaut aus wie Putzkammerl, ungefähr, oder? Passt schon. Mehr brauchst gar net. So, Kammerl fertig. Büro fertig. Auf zur nächsten Baustelle. So, wie schaut der Ratten aus? Ich glaub, drumherum hab ich planiert. Wie ein Berserker. Ja gut, da unten muss aa gemacht, gell? Das heißt, das da müsste man dicht bauen. Wie dummer. Da hätt ich Dorf bauen und dann hinziehen. Ich glaub, ich sollt mal eh gerne hauen. Also wirkt ein bissel künstlich. Da is mit der Baum da. Ich glaub, der wollt ich wegreißen, oder? Denn der stört hier. Und sie wichen. Im Gleichschritt. Das is leicht, ja. Oh Gott, wo treff ich da? Ein Schlamassel. Das bedeutet, ich muss da unten noch ein bissel zubauen. Damit du nicht auf die Schnauze fallst. Alter, fährst du das? Was hast denn du? Da haben wir die Kohle. Also, mehr gibt's ja gar nicht. Aber Kumpel, sag mal, die hol ich doch. Weil die grad da is. Dann kralle mer's. Hey Leafy, wie schaut's denn aus? Brater Watschen? Ja, du. Die Bratpfanne wartet. Du Schwein. Hey, dieser Schluck, ja. Hört ihr das? Da kommt auch verkrochen aus dem Loch. Ready? Hinter drunten schon wieder. Ja, wenn der drunten mal anfängt, dann kommt er raus. Aus dem Loch. Ah, du gehst jetzt. Der Schlamassel mit die Bäm, gell? Ja gut, da muss ich schauen, wer noch fehlt. Den kann ich gar nicht stehen lassen. Den mach ich grad ein bissel kürzer. Dann fällt das nicht auf. Aber Buam, bevor wir da die Landschaft planieren, schau mal da um. Ich glaub, wir haben noch jede Menge zum tun, oder? Und zwar war mein Plan, eine Bibliothek zu errichten. Und meine Pläne fehlen auch noch. Da drumherum. Die Blümchen rings ums Haus. Hey Schwein, wie schaut's denn aus? Ja gut, kennt mich nicht. Ich war ihm neu. Ja, ich weiß ja nicht. Bei dem Soundtrack, da meint, da steht ja die Mafia vor der Haustür. Und die Bibliothek wollt ich da einrichten. Haut dir das hin? Schon, oder? Beleuchten muss ich's auch noch. Pass auf, Candle brauch ich gar nicht. Gras auch nicht, gell? Die schmeißen wir auch weg. Aber was wir brauchen, sind Regale. Also Bücherregale. Pass auf, 100 Stück. Das sin meine Sticks. Hab ich do net mehr gehabt? Hey, ihr Mafiosis. Ich pflanz e bissje noch. Was drin is durch? Den Limestone. So, das mach ich bis do her, gell? Weil wenn ich's bis hinten mach, dann kemmen zwee raus.